Novena für die arme Seele, siebenter Tag, im Namen des Vaters und des Sohnes und des Heiligen Geistes. Amen. Der unbeschreibliche Schmerz der armen Seelen, die ganz auf unsere Hilfe angewiesen sind, wird noch dadurch vermehrt, wenn sie die besonderen Wohltaten Gottes betrachten. Sie hatten christliche Eltern, wuchsen im Glauben heran. Es fehlte ihnen nicht an göttlicher Gnade. All das lässt sie ihren Undank gegen Gott noch mehr erkennen. Allmächtiger ewiger Gott, auch ich war ein undankbares Geschöpf. Du hast mit großer Geduld auf mich gewartet, mir so oft meine Sünden verziehen, und ich habe dich nach so vielen Versprechungen immer wieder von neuem beleidigt. O mein Gott, Vater im Himmel, hab Erbarmen mit mir. Ich bereue, dich beleidigt zu haben, und verspreche dir, Sühne zu leisten. Erbarme dich meiner und erbarme dich auch der armen Seelen. Schenke ihnen Nachlass aller Schulden und Strafen. Erlöse sie bald und lass sie Fürsprecher sein, für mich und alle meine Anliegen. O Maria, unsere Schutzfrau und Helferin, komm den armen Seelen mit deiner mächtigen Fürsprache zur Hilfe. Vater unser, der du bist im Himmel, geheiligt werde dein Name, zu uns komme dein Reich, dein Wille geschehe wie im Himmel, so auf Erden. Unser tägliches Brot gib uns heute und vergib uns unsere Schuld, wie auch wir vergeben unseren Schuldigen. Und führe uns nicht in Versuchung, sondern erlöse uns von dem Übel. Amen. Gegrüßet seist du, Maria, voll der Gnade. Der Herr ist mit dir. Du bist gebenedeit unter den Weibern, und gebenedeit ist die Frucht deines Leibes, Jesus. Heilige Maria, Mutter Gottes, bitte für uns arme Sünder, überflute die ganze Menschheit mit dem Gnadenwirken deiner Liebesflamme, jetzt und in der Stunde unseres Absterbens. Amen. O Herr, gib ihnen die ewige Ruhe, und das ewige Licht leuchte ihnen. Herr, lass sie ruhen in Frieden. Amen. Der heimgegangenen Seelen dein, die deinem Herzen teuer, erbarm dich, lindere ihre Pein, o Jesus, lösch ihr Feuer. Amen, gelobt sei Jesus Christus, in Ewigkeit Amen. Maria mit dem Kinde lieb, uns allen deinen Segen gib. Amen.